Winterlandschaft. Der Sturmwind braust über die kahlen Felder. An den Bäumen ist kein Blatt mehr zu sehen. Eine zauberhafte Stimmung legt sich über die Wälder. Die Tage sind kürzer und sie vergehen. Leise fallen die Flocken, decken Landschaften zu, Füße stecken in Socken, die Natur findet Ruhe. Wie mit Zucker verziert, steht die Welt im weißen Licht und der Wind musiziert, bis der Morgen anbricht. Einen besinnlichen, wunderschönen Dritten Advent wünschen wir euch.